Sturmgebet zu den heiligen Engeln Zu Ehren der Wunde der rechten Hand Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen Zu Ehren der Wunde der linken Hand Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen Zu Ehren der Wunde des linken Fußes Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen Zu Ehren der Wunde der rechten Seite Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, Deine so sehr geliebten Braut Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, Deine so sehr geliebten Braut Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, Deine so sehr geliebten Braut Das Sturmgebet durch neun Tage zu den heiligen Engeln ist ein inständiges Gebet an neun hintereinander folgenden Tagen, um die Fürbitte der heiligen Engel zu erlangen. Allmächtiger, ewiger, dreieiniger Gott. Er wird deine Diener, die heiligen Engel, beschwören. Fallen wir vor dir auf die Knie nieder und beten dich an, Vater, Sohn und heiliger Geist. Du seist gelobt und gepriesen in Ewigkeit. Alles, was du geschaffen, möge dich anbeten und lieben und dir dienen, du heiliger, starker, unsterblicher Gott. Auch du, Maria, Königin der Engel, nimm unser Flehen zu deinen Dienern knetig an und leite es weiter, du Mittlerin der Gnade, zum Thron des Allerhöchsten, auch dass wir Gnade, Rettung und Hilfe finden. Amen. Ihr großen heiligen Engel, ihr seid uns von Gott zu unserem Schutz und zu unserer Hilfe gegeben. Wir beschwören euch im Namen des dreieinigen Gottes, eilet uns zu helfen. Wir beschwören euch im Namen des gosbaren Blutes unseres Herrn Jesus Christus, eilet uns zu helfen. Wir beschwören euch im allvermögenen Namen Jesu, eilet uns zu helfen. Wir beschwören euch durch alle Wunnen unseres Herrn Jesus Christus, eilet uns zu helfen. Wir beschwören euch durch alle Matern unseres Herrn Jesus Christus, eilet uns zu helfen. Wir beschwören euch durch das heilige Wort Gottes, eilet uns zu helfen. Wir beschwören euch durch das Herz unseres Herrn Jesus Christus, eilet uns zu helfen. Wir beschwören euch im Namen der Liebe Gottes zu uns, eilet uns zu helfen. Wir beschwören euch im Namen der Barmherzigkeit Gottes, eilet uns zu helfen. Wir beschwören euch im Namen der Barmherzigkeit Gottes, eilet uns zu helfen. Wir beschwören euch durch das Heilige Gottes, eilet uns zu helfen. Wir beschwören euch durch das Heilige Gottes, eilet uns zu helfen. Wir beschwören euch durch alle Wunnen unseres Herrn Jesus Christus, eilet uns zu helfen. Wir beschwören euch durch das Heilige Gottes, eilet uns zu helfen. Wir beschwören euch, geleitet und sicher zum himmlischen Vaterland. Ihr Engel der Kraft des Wortes Gottes, eilet uns zu helfen. Ihr Engel der Liebe, eilet uns zu helfen. Ihr, unsere besonderen, uns von Gott gegebenen Begleiter, eilet uns zu helfen. Heiliger Erzinger Michael, du Fürst der himmlischen Hirschharen, du Besieger des höllischen Drachen, du hast von Gott die Kraft und die Macht erhalten, durch die Demut, den Hochmut der Mächte, der Finsternis zu vernichten. Wir beschwören dich, verhilf uns zu einer wahren Demut des Herzens, zu einer unerschütterlichen Treue, den Willen Gottes immer zu erfüllen, zu einem Starkmut in Leid und Not. Also, es hilft, es heilt die Kraft! Hilf uns zu bestehen vor dem Richterstuhle Gottes. Heilige Erzinger Gabriel, du Engel der Menschwerdung, du getreue Bote Gottes, öffne unsere Ohren auch für die leisen Mahnungen und Lockrufe des liebenden Herzens, unseres Herrn. Sei uns immer vor Augen, wir beschwören dich, dass wir das Wort Gottes recht verstehen, ihm nachgehen und gehorchen und das vollbringen, was Gott von uns will. Hilf uns zu einer wachen Bereitschaft, dass uns der Herr, wenn er kommt, nicht schlafen finde. Heiliger Erzinger Raphael, du liebes Pfeil und Arznei der Liebe Gottes, bewunde, wir beschwören dich unser Herz durch die brennenden Liebe und lasse diese Wunde nie heilen, damit wir auch im Alltag immer auf dem Weg der Liebe bleiben und durch die Liebe alles überwinden. Hilf uns, die großen heiligen Brüder, Mitknechte vor Gott. Schütz uns vor uns selbst, vor unserer eigenen Feigheit und Lauheit, vor unserer Ich-Sucht und Habsucht, vor unserem Neid und Misstrauen und unserer Gier nach Sattwerden. Annehmlichkeiten und Anerkanntsein Löst uns von dem Fässern der Sünde und Anhänglichkeit an Irdisches. Nehmt uns die Binde von den Augen, die wir uns selber umgetan haben, damit wir die Not um uns nicht zu sehen brauchen und geruhsam uns selbst betrachten und bemitleiden können. Setzt uns den Stachel der heiligen Unruhe nach Gott in unser Herz, damit wir nicht aufhören, Gott zu suchen in Sehnsucht und Reue und Liebe. Helft uns im Kampfe mit den Mächten der Finsternis, die uns heimlich umschleichen und bedrängen. Helft uns, dass niemand von uns verloren gehe und wir einmal jubeln, die in ewiger Seligkeit vereint seien. Amen. Heiliger Michael, steh uns mit deinen Engeln bei. Hilf uns und bitte für uns. Heiliger Gabriel, steh uns mit deinen Engeln bei. Hilf uns und bitte für uns. Heiliger Raphael, steh uns mit deinen Engeln bei. Hilf uns und bitte für uns. Amen. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kind erlebe. Und zu allen deinen Segen gib.